Der göttliche Plan ist der, liebe Freunde, dass jeder einzelne Mensch auf dieser Erde wieder die Sehnsucht nach dem Licht erkennen sollte. Dass er ja im Herzen aus dem Licht kommt. Ich erinnere mich, wie wir Jugendliche waren. Ich habe damals in Rosenheim gelebt und die Jugend im Freundeskreis war noch ganz frisch, noch ganz jung. Meine Mutter hatte so sie hatte das beim Bruno Kröning alles so hautnah miterlebt. Das war bei ihr alles so ganz frisch und neu. Und sie hat uns erzählt von Bruno Kröning, wie Bruno Kröning gewesen ist als Mensch, wie er für die Menschen da war, dass sein Leben für die Menschen war. Er hat sein Leben für die Menschen gegeben. Helfen, helfen, helfen. Nicht im Kleinen, sondern im Großen. Und die 30.000 am Traberhof, das war ihm noch zu wenig. Er war für die ganze Menschheit gekommen. Und sie erzählte uns das. Und unsere jungen Herzen, die wollten schon losmarschieren. Und wir haben das so in uns aufgenommen, dieses Göttliche, das Bruno Kröning auf diese Erde gebracht hat. Und jeder wollte seine Lebensaufgabe wissen. Was ist unsere Aufgabe? Und meine Mutter hatte uns damals gesagt, dass das Böse auf dieser Erde überwunden werden muss. Und dass das Böse sich in so vielen Bereichen festgefressen hat. Man könnte eigentlich alle Bereiche aufzählen, wo man sieht, dass es nicht nach dem göttlichen Plan läuft. Und es gehört umgedreht, wie Bruno sagt, umgekehrt ist doppelt wert. Ja, und das wollten wir. Wir haben das verstanden. Wir haben das gesehen. Weil wir wollten auch, dass die Welt, dass die Menschheit wieder sich dem Lichte zuwendet. Dass sie das Gute will. Und so haben wir gebrannt darauf, mitzuhelfen, dieses Werk, dieses göttliche Werk aufzubauen, sodass da so viel Licht entsteht, dass die Dunkelheit weichen muss. Ja, und da wollten wir unsere Aufgaben wissen. Und ich weiß, jeder hat so seine Lebensaufgabe, liebe Freunde, jeder Einzelne. Letztendlich ist es anders gekommen, als ich das dachte. Ich dachte, ich muss jetzt zum Mond fliegen und von dort eine Kerze holen oder irgendwas, um das alles umzuändern. Aber der göttliche Plan ist der, liebe Freunde, dass jeder einzelne Mensch auf dieser Erde wieder die Sehnsucht nach dem Licht erkennen sollte. Dass er ja im Herzen aus dem Licht kommt. Also im Grunde kommt er aus dem Licht. Aber das ist so verdeckt, dass man das nicht sofort merkt. Aber wenn das frei gemacht worden ist und der Mensch merkt, ja, ich will das Gute, liebe Freunde, dass wir dann, und zwar jeder Einzelne für sich, wenn er diese Erde verändern will, bei sich selber anfangen muss. Bei sich selber, nicht bei den anderen. Bei sich selber. Und das habe ich auch erkannt. Ich musste bei mir anfangen. Und das Erste, was sie mir gesagt hat, mach du erst mal deine Ausbildung fertig. Wollte ich gar nicht. Ich wollte die Welt retten, aber doch nicht meine Ausbildung. Und das ist es aber, liebe Freunde. Jeder Einzelne trägt dazu bei, dass diese Erde gerettet wird, wenn wir bei uns anfangen. Dass wir schauen, welche Eigenschaft gehört nicht zu mir? Wo ist noch etwas drin, was ich nicht will, was ungut ist? Und dieser Eigenschaft den Kampf ansagen und sagen, und das werde ich überwinden. Liebe Freunde, und dann schaffen wir das alleine gar nicht. Alleine
sind wir viel zu schwach. Das haben wir ja die Jahrtausende gesehen, dass die Menschen da alleine zu schwach sind. Und dafür ist der Bruno König gekommen. Der ist ja deswegen gekommen. Der ist ja nicht nur gekommen, um großes Aufsehen zu erregen, dass die Journalisten was haben zum Schreiben, dass die Zeitung voll ist, sondern er hat eine ganz klare Aufgabe gehabt. Er hat gesehen, dass die Menschen von Gott so weit weg waren und dass es jetzt gilt, sie wieder herzuholen, sie wieder mit Gott zu verbinden, ihnen bewusst zu machen, dass das Materielle nicht das A und O auf dieser Erde ist, sondern dass es um das Geistige geht.